Gell, Lila? Jesus isch immer bi üs. Sogor itz, wo mir Versteckis spiele. Ja, immer. Ees, zwö, drü. Der Hops und die Lila sind draussen, wieder einmal am Versteckis spielen. Der Hops schleicht sich davon und sucht ein gutes Versteck. 27, 28, 29, 30. Ich komme. Die Lila rennt los und ist mega aufgeregt, ob sie den Hops grad findet und wo er sich echt versteckt hat. Hops, ich hab dich sicher grad. Musst schauen, ich bin super im Suchen und Finden. Die Lila ist schon ein paar Minuten unterwegs am Suchen. Aber sie findet und findet der Hops einfach nicht. Sie ist grad ein bisschen ratlos. Jetzt weiss ich dann auch nicht mehr, wo suchen. In allen Lieblingsverstecken habe ich schon geschaut. Oh je, das sehe ich ja erst jetzt grad. Es donnert und fängt an zu regnen. Und dann sollten wir schleunigst heimgehen. Wie kann ich das auch dem Hops sagen? Und plötzlich erinnert sich die Lila daran, was der Hops am Anfang vom Versteckele hat gesehen. Jesus ist immer da und will dir helfen. Du darfst ihm alles anvertrauen. Er hört und beschützt dich, wo immer du bist. Lieber Jesus, gell, du bist ja hier mit uns am Spielen. Bitte hilf mir, dass ich den Hops finde und ihm kann sagen, dass es gleich kommt kann regnen. Sonst sind wir am Schluss pflodinass. Da läuft Lila ein bisschen weiter das Wägli hoch zum Spielplatz. Tada! Und schon kumpelt der Hops der Lila vor die Füße. Er hat sich auf dem Spielplatz versteckt gehabt. Hops, da bist du ja. Du hast ein mega gutes Versteck gehabt. Ja, schau, hier in diesem Kletterhäusli bin ich gsi. Einisch, da hättest du mir schon fast entdeckt gehabt. Gut, dass du wieder von allein bist vorgekommen. Schau mal, ich glaub, das kommt regnen wie verrückt. Komm, wir gehen heim, sonst werden wir flotschnass. Oh ja, das habe ich gar nicht gesehen im Häusli. Aber lustig war es gsi. Also, du hast recht, gehen wir gescheiter heim. Und so sind die zwei gleich noch trocken und glücklich heimgekommen. Habt ihr gehört, wie Jesus der Lila geholfen hat? Mega! Der Herr passt auf dich auf. Er steht dir zur Seite und bietet dir Schutz vor drohenden Gefahren. Psalm 121, Vers 5.